Und somit grüß zurück zu Mass Effect 2. Wir sollen des Generals Zugang ist beschränkt. Geben Sie den Autorisierungscode ein. Wir sollen die Dame befreien. Zugang ist beschränkt. Geben Sie den Autorisierungscode ein. Wow, wow. Ah. Da geht's net weiter, aber da. Siehst, die Mission kenn ich, glaub ich, gar net. Müssen wir da oben gehen. Sie haben uns gesehen. Varren, die Batarianer schicken ihre Gefangenen bestimmt nur zum Sterben hier runter. Ich muss Doktor Kenson rasch finden. Ich bin dabei, Shepard. Brauchst dir keine Sorgen machen. Gnädigste. Ich probier's nochmal von oben. Ah. Kurzen Augenblick. Ganz schön runtergekommen. Selbst für ein Gefängnis. Wird sicher alles seinen Grund haben, Mädchen. Für alles oben ohne und unten nix, ne? Hände weg! Okay. Da muss noch eins sein. Aha. Also das kapier ich jetzt. Ah. Persönliches Log. Angeblich wimmelt es im Asteroidengürtel von Menschen. Wie Ungeziefer. Ist man denn nirgends sicher vor denen? Wir sollten sie alle auslöschen. Aha. Was das wohl ist? Du, das musst den Solus fragen, kann ich dir net sagen. Dann mal speichern. wollten mit einem Asteroiden das Massenportal rammen. Geht das überhaupt? Was spielt das für eine Rolle? Wir haben sie erwischt. Aha. Schauen ma schnell da durch, dass ma nix übersehen. Okay, der is da jetzt durch die Tür gange. Sie ist immer noch unten im Gefängnis. Ich würde sie einfach umlegen. Ein Mensch. Was is da hinten? Ah. Is da? Nix zu wissen. Wo is da Spind? Da. Da waren ma schon. Was, Müll? Na bitte. Naja, so heruntergekommen is ja das Gefängnis ja eh net. Da waren ma schon. Wir müssen drauf. Da is nur die Tür zum Aufmachen. Da waren ma aa schon. Inhalt wird gespeichert. Na bitte net, ich tät en außerlassen. Das hätte niemals funktioniert. Portale kann man nicht beschädigen und zerstören schon gar nicht. Diese Menschen werden alles tun, um uns zu vernichten. Ganz sicher. Ja. Wir müssen ein Exempel für alle anderen statuieren. Terroristen darf man nicht mit Nachsicht behandeln. Wir wurden entdeckt. Das war jetzt eine darstellerische Leistung, schlimmer wie bei RTL. Ich habe 47 Tage am Stück gearbeitet und jetzt haben wir auch noch Menschen unten im Gefängnis. Wie kann ich meine Pause machen? Diese Kolonie hat 300.000 Einwohner. Da müsste es doch jemanden geben, der mal eine Nacht für mich einspringt. Die Waffen hat aber einen irre geilen Sound. Wo is er jetzt? Gott. Ah, da is Muni, schau. Kenne mer immer brauchen. Immer. Da kommt ein Shuttle rein. Alle rein. Hä? Das is aber net unsers, oder? Na. Ich habe gehört, in dem Asteroidengürtel wurde ein Artefakt gefunden. Glaubst du, die Menschen haben es? In dem Fall wären sie bereits ins Schwärmen gekommen und hätten überall Fähnchen aufgestellt. Kapieren du ich das jetzt net. Also da unten is ja noch e Steuerung. Das Abhören der Comm-Baken zahlt sich aus. Wir haben eine Nachricht an die Allianz abgefangen, die von irgendwo im Asteroidengürtel kam. Wir haben mitgehört, bis wir erfuhren, dass ein Mensch namens Kenson Maschinenteile und Lenksysteme von Omega in unser System schmuggelt. Wir haben Kensons Schiff abgefangen und sie und ihre Leute in Gewahrsam genommen. Das Verhör hat bisher nur hysterisches Geschwafel ergeben. Okay. Ah, da waren mer schon. Ida ist anscheinend die Anführerin. Die Menschen sagen uns immer noch nicht, wo ihre Basis liegt. Wenn wir jeden Asteroiden da draußen scannen müssen, finden wir sie nie. Ich frage mich, ob diese Menschen wirklich was gefunden haben. Keine Folter ist so schlimm, wenn wir diese Information dafür bekommen. Aha. Ich frage Sie nochmal, wo ist Ihre Basis? Sie verschwenden Zeit. Die Reaper kommen. Die Reaper kommen hierher. Zu diesem Portal. Mit jeder Sekunde, die Sie mich festhalten, kommen sie näher. Soll ich sie also einfach das Portal zerstören lassen? Und damit das System? Machen Sie mit mir, was Sie wollen, Batarianer, aber mich zu foltern rettet Sie nicht. Nicht, aber es amüsiert mich. Ja, so sind sie, die Batarianer. Wer sind Sie? Was machen Sie da? Dr. Kenson, ich bin Commander Shepard. Ich bin hier, um Sie rauszuholen. Commander Shepard? Ich hab gehört, dass Sie leben. Hackett muss meine Nachricht erhalten haben. Wir sind hier nicht sicher. Können Sie gehen? Mir geht es gut. Geben Sie mir eine Minute. Wir müssen los. Jetzt. Wenn wir eine Konsole finden, hacke ich das Sicherheitssystem und schaffe uns einen Fluchtweg. Dann sollten wir eine suchen. Los! Bereit. Die Anführerin ist entkommen. Schwingt eure Märtyrer und haltet sie auf. Hat sie jetzt gschossen? Wo is sie denn? Da is sie. Das ist ein Zellenblock. Hier irgendwo müsste eine Sicherheitskonsole sein. Ja, wann das so is. Du bist ja die wissende Wissenschaftlerin, net ich. Haltet die Gefangene auf! So. Brauch Muni. Danke. Du bist net da, passt. Ich brauche Deckung. Geht so. Deaktiviere Systeme. Geht so besser. Suche Deckung. Aa net immer. Brennt! Bei der Mickey-Maus-Waffen, was sie hat, wundert's mich aa. Das wundert's mich aa net, dass se's gefangen genommen haben, ne? Die kitzelt ja damit eher kleine Kinder. Nein, ich bin falsch. Aber das war noch net alles. Irgendwas, ich spüre es im Urin. Da kommt noch was. Sicherheitskonsole, es kann nur da sein. Sie wissen, dass wir hier sind. Beschäftigen Sie sie, während ich uns einen Ausweg freihacke. Ja, klar. Einsatzteam zum Zellenblock, sofort! Also speichern? Na. Komm, lad di auf! Wir müssen die Tür schließen, durch die wir reingekommen sind, damit sie draußen bleiben. Sie kommen durch die hintere Tür. Verriegeln! Aha. Ich hab jetzt absolut keine Ahnung, was. Sie kommen durch die hintere Tür. Verriegeln! Welche hintere Tür? Du Trampelarschkuh. Hä? Kapier jetzt net ganz, was sie will. Sie kommen durch die hintere Tür. Verriegeln! Sie kommen von unten rauf. Andere Seite. Los! Heast, Alter, gehst mir jetzt auf den Zipfel? Habe Schilde verloren. Entriegle alle Türen zum Hangar. Ich brauche noch mehr Zeit. Na ja gut, dann wundert's mich aber net, dass die dei gefangen genommen haben, du. Die stöhnen schlimmer als wie in einem Porno. Fahre ihr Verfolgungsnetzwerk im Orbit runter. Achten Sie auf die andere Seite. Weitere Feinde in den Aufzügen. Das freut mich für die, wirklich. Schild ist unten. Deppert, mir geht schon langsam die Muni aus. Ja, danke. Es gibt einen Aufzug rauf zum Hangar. Ich hole ihn zu uns runter. Ist gleich soweit. Feuer! Ich muss zuerst den loswerden. Oder eam. Habe Schilde verloren. Da liegt wieder kein Muni um. Das war's. Los geht's. Ja, dann rein, Scheiße. Zum Hangar! Lasst sie nicht entkommen! Oh, eins noch. Die Hangartüren sind verriegelt. Die müssen wir auf die altmodische Art öffnen. Überlassen Sie das mir. Achtung! Aber die Waffen ist gut. Würde ich nur Muni kriegen dafür. Ich brauche Deckung! Setze Flammen ein! Das freut mich für deine Flammen. Nur geht mir jetzt schon langsam die Muni aus. Ich hab fast nix mehr eigentlich. Sie sind hier! Sie sind durch meine Schilde. Hat denn keiner mehr Muni von de Idioten? Stirb, Batarianer! Wir müssen die Schlösser der Docktüren aufbrechen. Okay. Schau mal, ob's jetzt geht. Wir müssen die Schlösser der Docktüren aufbrechen. Es is ja offen. Was willst du von mir? Du Eumel. Ah, jetzt da.